time for change beginnt mit einem step lock step nach vorne und der linke stand den rechten wir machen eine schaffe zurück mit holen und groß das steps dann wir wissen immer noch recht step lock step stand Side, Stump, Side, Stump, Schaffel, Rück, Coaster, Step, Stump. Nochmal. 7, 8, Step, Lock, Step, Stump, Side, Stump, Side, Stump, Schaffel, Rück, Hold, Coaster, Step, Stump. Gewicht haben wir immer noch im welchen Fuß. Wir machen jetzt Kick, Brush, Kick, Back, also 1, 2, 3, 4, Spitze, Hacke, Spitze, Stump. Also Kick, Brush, Kick, Stump, Spitze, Hacke, Spitze, Stump. Nochmal. 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nochmal. Immer ein bisschen zurück zum Kuchen. 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay, dann fangen wir mal an. 7, 8, Step, Lock, Step, Stump, Side, Stump, Side, Stump, Schaffel, Rück, Hold, Coaster, Step, Stump. Kick, Brush, Kick, Stump, Spitze, Hacke, Spitze, Stump. Nochmal. Nochmal. Achso, ganz wichtig ist nach dem, Stump, Spitze, Hacke, Spitze, Stump. Kleinten, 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 Gewicht auf dem linken Fuß. Wichtig. Okay? Okay. Nochmal an. 7, 8, 8, 7, 8, 7, 8. Step, Lock, Step, Stump. Side, Stump, Side, Stump. Schaffel, Rück, Hold, Coaster, Step, Stump. Kick, Brush, Kick, Stump. Spitze, Hafe, Spitze, Stump. Gewicht ist jetzt links. Wir machen jetzt rechts, diagonal, zurück und Sissor-Cross. Also Sissor, Cross, Stump und dann nochmal Seid, Stump, Seid, Stump. Also Seid, Stump, Seid, Stump und Gewicht jetzt rechts. Jetzt halt links, sieben, acht, Rück, Rand, Cross, Stump, Seid, Stump, Seid, Stump. Nochmal, noch ziemlich leicht nach. Rück, Rand, Cross, Stump, Seid, Stump, Seid, Stump, Seid, Stump. Und ein Punkt. Sieben, acht, Step, Lock, Step, Stump, Seid, Stump, Seid, Stump, Schaft, Drill, Rück, Hold, Coaster, Step, Stump. Kick, Cross, Kick, Stump, Spitze, Hafe, Spitze, Stump, Rück, Rand, Cross, Stump, Seid, Stump, Seid, Stump, Seid, Stump. Rück, Hold, Coaster, Step, Stump, Kick, Brush, Kick, Stump, Spitze, Hafe, Spitze, Stump, Rück, Rand, Cross, Stump, Seid, Stump, Seid, Stump. Okay, die Hälfte haben wir. Wir machen jetzt, ich würde gerade einer vormachen, bevor er es schon mitmacht, Rock, Step, Halbe, Stump. Das geht ja, ne? Da ging mir nur um die Drehung. Dann machen wir Toe, Strut, Toe, Strut. Okay? Wir haben das Gewicht am rechten Fuß. Wir machen Rock, Step, drehen, Stump, Toe, Strut, Toe, Strut. Wir haben das Gewicht am Ende auf dem linken Fuß. Okay, das Ende kriegen wir gut so dran, ne? Sieben, acht, Step, Lock, Step, Stump, Seid, Stump, Seid, Stump, Seid, Stump, Schafel, Rück, Hold, Coaster, Step, Stump, Kick, Brush, Kick, Stump, Spitze, Hafe, Spitze, Stump, Rück, Rand, Cross, Stump, Seid, Stump, Seid, Stump, Rock, Step, Drehen, Stump, Toe, Strut, Toe, Strut, Nochmal. Sieben, acht, Step, Lock, Step, Stump, Seid, Stump, Seid, Stump, Schafel, Rück, Blackout, Acoaster, Step, Stump, Kick, Brush, Kick, Stump, Spitze, Hacke, Spitze, Stump, Rück, Rand, Cross, Stump, Seid, Stump, Seid, Stump, Seid, Stump, Rock, Step, Drehen, Stump, Toe, Strut, Toe, Strut, Toe, Strut. Ja, und weil ich gerade so schön den Hänger hatte, machen wir für mich nochmal. Sieben, acht, Step, Lock, Step, Stump, Seid, Stump, Seid, Stump, Schafel, Rück, Coaster, Step, Stump, Kick, Brush, Kick, Stump, Spitze, Hacke, Spitze, Stump, Rück, Rand, Cross, Stump, Seid, Stump, Rock, Step, Drehen, Stump, Toe, Strut, Toe, Strut. Okay, gut, wir haben schon über die Hälfte. Wir machen jetzt mit rechts zweimal Kick nach vorne und Backrock und dann zwei Toastwack mit jeweils einer halben Drehung. Das heißt, wir stehen dann wieder auf sechs Uhr, ich gehe nur ein bisschen zurück, damit ich mich aus dem Bild glaube. Ja, okay, wir machen Kick, Kick, Backrock und zwei Toastwack. Sieben, acht, Kick, Kick, Backrock, Toe, Strut, Toe, Strut. Ja, nochmal, Gewicht bei links. Sieben, acht, Kick, Kick, Backrock, Toe, Strut, Toe, Strut. Noch einmal, sieben, acht, Kick, Kick, Backrock, Toe, Strut, Toe, Strut. Okay, wir machen anfangen. Nehmen wir manchmal ab den Ciccer Step. Also Seidrang, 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 Rockstep, Drehen. Ja, nur damit du da bist, okay. Sieben, acht, Rückrang, Cross, Stump, Seid, Stump, Seid, Stump, Rockstep, Drehen, Stump, Toe, Strut, Kick, Kick, Backrock, Toe, Drehen, Toe, Strut. Noch, dann haben wir es so im Zusammenhang schon mal gemacht. Wir machen Anfang. Sieben, acht, Step, Block, Step, Stump, Seid, Stump, Seid, Stump, Shuffle, Whip, Coaster, Step. Kick, Brush, Kick, Stump, Spitze, Hacke, Spitze, Stump, Rückrang, Cross, Stump, Seid, Stump, Seid, Stump, Stepp, Drehen, Stump, Toe, Toe, Kick, Kick, Backrock, Toe, Toe. Irgendwie kam er da zu schnell vor. Aber ich glaube, wir haben alles gemacht. Ich möchte mir noch einmal anfangen. Sieben, acht, Step, Block, Step, Stump, Seid, Stump, Seid, Stump, Schuffle, Rückweg, Coaster, Step, Stump, Kick, Brush, Kick, Stump, Spitze, Hacke, Spitze, Stump, Frank, Cross, Stump, Seid, Stump, Seid, Stump, Seid, Stump, Stepp, Drehen, Stump, Toe, Stump, Toe, Stump, Toe, Stump, Kick, Kick, Backrock, Toe, Toe. So, tatsächlich. Okay. Wir machen jetzt, wir stehen so. Also wir stehen einzig auf 6 Uhr, aber zum zweiten würde ich es gerne jetzt hier auf 12 Uhr machen. Wir machen einen Braper nach rechts mit einem Stump und dann Tipp, Rück, Tipp, Rück. Das heißt, wir machen Seid, Behind, Seid, Stump, Tipp, Rück, Tipp, Rück. So, dass wir das Gewicht auf hinten rechts haben, ja? Okay. Wir haben Gewicht auf links. Sieben, acht, Grape, Wein, rechts, Stump, Tipp, Rück, Tipp, Rück. Noch ein. Sieben, acht, Grape, Wein, rechts, Stump, Tipp, Rück, Tipp, Rück. Wir machen jetzt hier zweimal den, ähm, hier, Entschuldigung, den Kick, Backrock mit dem Toesack drehen und dann den Grape, Wein, dran, ja? Sieben, acht, Kick, Kick, Backrock, Toe, Toe. Grape, Wein, rechts, Stump, Tipp, Rück, Tipp, Rück. Okay. Ich würde sagen, wir machen einmal die richtige Richtung, auch ab dem Kick, Kick. Sieben, eigentlich, sieben, acht, Kick, Kick, Backrock, Toesack, Toe, Crape, Wein, rechts, Stump, Tippen und Tippen und Tippen Rück. Gehem immer einen Schritt zurück. Okay. Noch ein Päckchen gleich und dann haben wir es geschafft. Wir machen Anfang. Sieben, acht. Step, lock, step, Stump, seit, Stump, Stump, Tappel, Rück, Toaster, Step, Stump, Kick, Brush, Kick, Stump, Spitze, Hacke, Spitze, Stump, Rück, Rand, Cross, Stump, Stump, Seit, Stump, Rock, Step, Drehen, Stump, Toe, Strut, Toe, Strut, Kick, Kick, Back, Rock, Toe, Toe, Grab, Wein, Rechts, Stump, Tippen, Rück, Tippen, Rück. Okay, wir haben Gewicht am rechten Fuß hinten. Wir machen jetzt mit linksem Kick, Stump, Heel, Fan, Grape, Feiner, Links, Scuff, also Grape, Fein, Scuff. Und aus dem Scuff gehen wir nach vorne in den Lockstep oder Step, Lockstep. Okay, wir haben Tipp, Rück, Tipp, Rück, Stehen nach hinten rechts, 7, 8, Kick, Stump, Hacke, zurück, Grape, Wein, Links, Stump. Dann ist der Tanzwieser fertig, dann fangen wir mit dem Step, Lock, Step nach vorne wieder an. Wir machen mal einen Anfang. 7, 8, Step, Lock, Step, Stump, Seit, Stump, Seit, Stump, Seit, Stump, Schatz, Rück, Coaster, Step, Stump, Kick, Brush, Kick, Stump, Spitze, Hafe, Spitze, Stump, Rück, Rand, Cross, Stump, Stump, Seit, Stump, Rock, Step, Drehen, Stump, Toe, Strut, Toe, Strut, Kick, Kick, Back, Rock, Toe, Strut, Toe, Strut, Grape, Wein, Rechts, Stump, Tippen, Tippen, Rück, Tippen, Rück, Tippen, Rück, Kick, Stump, Heel, Fang, Grape, Wein, Links, Stump. Okay, wir machen nochmal einen Anfang. 7, 8, Step, Lock, Step, Stump, Stump, Seit, Stump, Schaffel, Rück, Coaster, Step, Stump, Seit, Ah, Kick, Stump, Spitze, Hafe, Spitze, Hafe, Spitze, Stump, Rück, Cross, Stump, Seit, Stump, Seit, Stump, Rock, Step, Drehen, Stump, Toe, Toe, Kick, Kick, Back, Rock, Toe, Toe, Brape, Wein, Rechts, Stump, Tippen, Rück, Tippen, Rück, Kick, Stump, Heel, Fang, Fein, Links, Stump. Da kommt davon, wenn man mitten in der ersten Wand drüber nachdenkt, wir machen ja jetzt die zweite. Jetzt machen wir zusammen die zweite. 7, 8, Step, Lock, Step, Stump, Seit, Stump, Seit, Stump, Schaffel, Zurück, Schaffel, Rück, Coaster, Step, Stump, Kick, Brush, Kick, Stump, und dann hier mit den 10, 7, 8, Kick, Stump, Kick, Brush, Kick, Stump, Spitze, Hacke, Spitze, Stump. Bis dahin machen wir mal den Anfang. 7, 8, Step, Lock, Step, Stump, Stump, Seit, Stump, Schaffel, Rück, Coaster, Step, Stump, Kick, Brush, Kick, Stump, Spitze, Hacke, Spitze, Stump. Jetzt kommt der Scissor, Step, zurück, Rück, Run, Cross, Stump, Seit, Stump, Seit, Stump, der Rock, Step, Drehen, Rock, Step, Drehen, Toe, Sprach, zweimal Kick, Kick, Backrock, Toe, Break, Line, Stump, Tipp, Rück, Tipp, Rück, Kick, Stump, Heel, Fang, Break, Line, Links, Stump. Nochmal die zweite, 7, 8, Step, Lock, Step, Stump, Seit, Stump, Seit, Stump, Schaffel, Rück, Coaster, Step, Stump, Kick, Brush, Kick, Stump, Spitze, Hacke, Spitze, Stump, Krank, Cross, Stump, Seit, Stump, Seit, Stump, Rock, Step, Drehen, Stump, Toe, Sprach, Kick, Kick, Back, Rock, Toe, Toe, Break, Line, Rechts, Stump, Tipp, Rück, Tipp, Tipp, Rück, Kick, Stump, Heel, Fang, Fall, Links, Stump. Gut, wir machen mal beide, 7, 8, Step, Lock, Step, Stump, Seit, Stump, Seit, Stump, Schaffel, Rück, Coaster, Step, Stump, Kick, Brush, Kick, Stump, Spitze, Hacke, Spitze, Stump, Rück, Rang, Cross, Stump, Seit, Stump, Seit, Stump, Rock, Step, Drehen, Stump, Toe, Toe, Kick, Kick, Back, Rock, Toe, Toe, Break, Line, Rechts, Stump, Stump, Tipp, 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 Rück, Kick, Stump, Heel, Fang, Grape, Links, Stump, Step, Lock, Step, Stump, Seit, Stump, Seit, Stump, Schaffel, Rück, Coaster, Step, Stump, Kick, Brush, Kick, Stump, Spitze, Hacke, Spitze, Rück, Rang, Cross, Stump, Seit, Stump, Rock, Step, Drehen, Stump, Toe, Toe, Kick, Kick, Back, Rock, Toe, Toe, Grab, Line, Links, Stump, Tipp, Rück, Ich hoffe, ich kriege den jetzt auf Musik gut hin, weil ich habe den auch gestern erst gelernt, zusammen mit der Petra, die in meiner Gruppe tanzt, ja, ich probiere das, ansonsten fange ich halt ein paar Mal von vorne an, ihr kriegt es ja nicht mit, ich schneide es ja dann aus, ich mache uns mal Musik, keine Brücke, kein Mies, Start für Pängnis.